Also die Tochter ich hatte das Gefühl, dass die Geschichte ja vielleicht nicht komplett ist, aber ja, das muss ja komplett sein. Hallo Neeraj, beginnst du mit der Geschichte bitte? Hallo, guten Morgen alle, guten Morgen Dave, guten Morgen Sir, guten Morgen Fisherman. Ich habe die Geschichte gelesen, ja. So, also heutzutage lese ich auch als Peter Wichtel und ich glaube, 2 oder 3 Geschichten von ihm gelesen, ne? Die Tochter und eigentlich und auch also der Milchmann. So, alle sind sehr wunderbar. Okay, und worum geht es? Ja, Neeraj, worum geht es hier in dieser Geschichte? Würdest du bitte damit beginnen? Ja, ich würde mal versuchen. In dieser Geschichte geht es um eine Beziehung zwischen den Eltern und der Tochter. So, also in der ganzen Geschichte sehen wir, dass die Eltern immer also über die Tochter reden und diskutieren. Und ja, manchmal sprechen sie über also dass man das Äußern des Tochters und dann vielleicht den Beruf des Tochters und dann vielleicht der Zukunft der Tochter. So, die Eltern lieben die Tochter sehr viel. Den ganzen Tag reden sie also über die Tochter. Sie haben auch ihren Tagesablauf für die Tochter auch also geendet. Aber die Tochter hat keine Lust, mit den Eltern zu sprechen. So, das ist so. So, das ist wie eine moderne Beziehung, ja, was wir heutzutage haben. Ne? So, Eltern und Kinder. So, Eltern lieben Kinder, aber Kinder haben keine Zeit für die Eltern. So, diese Literatur kommt aus der Epoche Postmoderne. So, man kann auch hier also eine ganze und klare Szene der Postmoderne verstehen. Und da haben wir viele neue Wörter, die auch also uns Globalisierung also zeigen. Zum Beispiel, also hier haben wir ein Hocker aus marokkanischem Leder oder Etua. So, diese Wörter zeigen uns auch, dass damals, also im Jahr 1960 oder so, hatte Deutschland auch also ein Geschäft mit anderen Ländern. Und da gab es eine moderne Zeit, da gab es Maschinen, ne? Zum Beispiel hier gibt es ein Beispiel, Rechenmaschine zum Beispiel, ne? Rechenmaschine. So, die Eltern waren nicht so gebildet, kann man sagen, sie wohnen auf dem Land und alle diese Sachen sind sehr neu für sie. Und sie bewundert sich hier, in der ganzen Geschichte bewundern sie ihre Tochter. Sie ist sehr schön, sie hat eine feine Haut, sie singt sehr schön, sie spricht auch Französisch, sie kann auch also Stenografien. So, in der ganzen Geschichte loben die Eltern ihre Tochter, aber im Gegensatz dazu hat Tochter keine Zeit für die Eltern. Genau. Sie wusste, Ja. so, das ist eine fremde Beziehung zwischen der Tochter und den Eltern. Das ist meine Meinung. Genau. Und ich hatte auch das Gefühl, dass also sie sorgen auch sehr um die Tochter. Sie müssen jeden Tag am Abend also auf sie warten. Sie lässt sie warten. Genau. Vielleicht. Und Genau. sie sorgen dann auch. Ja. Sie also raucht Zigaretten und so weiter. Die sind auch besorgt. Früher haben sie immer also um halb 7 also zu Abend gegessen, aber jetzt, weil der Tochter einen Job in der Stadt hat, haben sie auch ihren Tagesablauf verändert. Jetzt essen sie um 7:30, nur für die Tochter. Genau. Sie warten auf die Tochter. Genau. Wegen der Tochter ist das. Genau. Das zeigt eine Liebe zur Tochter. Richtig. Frau Pushpa, bitte, vielleicht? Ich möchte nur sagen, vielleicht hat die Tochter etwas Arbeit und so weiter, aber sie kann das nicht offen mit ihren Eltern irgendwie erzählen. Deshalb schweigt sie und sie macht alles, was sie will und dann sie kommt zurück. Warum warten die Eltern? Weil sie ungeduldig sind.
Wir warten nur, wenn wir ungeduldig sind. Vielleicht ist ihre Zeit ist immer so, dass sie ihre Arbeit zu Ende bringen muss und dann irgendwie mit der Bahn oder sowas nach Hause kommen muss und sie konnte Abendessen nehmen. Dann fand ich auch den Satz so nicht so richtig für einen Vater. Hat er Liebe zu seiner Tochter? Das war meine Frage. Ja, vielen Dank, Herr Murthy. Was sagen Sie? Wir warten auf die anderen auch. Vielleicht sammeln wir ein paar Ideen und Meinungen. Und Ja, dann... Dave wieder. Wer macht Also Swamini ist da. Swamini sagt was. Ja, okay. Ja, Swamini, Audio anschalten bitte. Ja, okay. ja, ich bin da. Kannst du bitte die Frage wiederholen? Nein, also einfach, was haben Sie verstanden? Also die Geschichte, wir sprechen heute über die Geschichte, die Tochter. Also, haben Sie diese Geschichte schon gelesen oder nicht? Welche Geschichte kannst du bitte Okay. wiederholen? Also das, Wie heißt das? die Tochter, vielleicht haben Sie nicht gelesen, kein Problem. Okay, Sonali ist auch da inzwischen. Hallo Sonali. Nein. Hallo Sir, hallo, wie geht's? Ja, uns geht es wunderbar, besonders hier im Gespräch. Willst du über die Geschichte was sagen? Ja, ich habe das Anschlag gar nicht gelesen, aber ich weiß über die Geschichte. Also Freunde, heute eigentlich bin ich im Dorf, also manchmal diese Verbindung könnte vielleicht nicht so gut sein. Ja, bitte. Ja, aber ich versuche immer dabei zu sein. Ich höre. Ja, kein Problem. Ja, Ja. Herr Professor, ja bitte. Noch jemand bitte? Vielleicht andere haben Noch nichts. jemand? Irgendwelche Meinungen? Okay. Wann wurde diese Kurzgeschichte von Peter Bichsel geschrieben? 1964. 1964. Ja. Also das ist etwa 64. Also das bedeutet etwa 60 Jahre, schon knapp 60 Jahre vorher. 64 und das ist jetzt 2020. Also 64 bis 2020, das ist etwa 50 Jahre. Genau, Ja, stimmt. richtig. Ja, Sir. Ja. Frau Chaturvedi ist auch heute da. Herzlich willkommen. Vor 54 Jahre, oder? Meine Mathematik ist nicht sehr gut. Die Rechenaufgaben sind immer noch ein Problem. Ja, Ja, das ist etwa 56 Jahre vorher. genau. Okay. Und was glaubt ihr? Vor 56 Jahren wurde diese Kurzgeschichte von Peter Bichsel geschrieben. Das Problem hier in dieser Geschichte ist ganz einfach. Also sie handelt primär von den Kommunikationsproblemen eines Ehepaars in Abwesenheit der eigenen, nun erwachsen gewordenen Tochter. Uns wurde nicht gesagt, wie alt das Ehepaar ist.
Uns wurde auch nicht gesagt, wie alt die Tochter ist. Aber dass sie arbeitet, wissen wir schon. Und arbeiten in Deutschland oder in Österreich oder in den europäischen Raum bedeutet mindestens 20 Jahre alt oder 21. Zuerst macht man entweder das Abitur oder die Sekundärschulabschluss mit 17 oder sowas. Dann kommt diese Training und danach beginnt man mit der Arbeit. Und das Problem hier ist ein Kommunikationsproblem zwischen dem Ehepaar, zwischen der Frau und zwischen dem Mann und gleichzeitig zwischen den Eltern und der Tochter. Die Geschichte beginnt mit dem Wort abends. Ja, schon in der ersten Zeile, da steht dann das Wort abends. Das bedeutet, das ist ein tägliches Ritual. Also jeden Abend warten sie, also die Eltern, auf die Tochter. Auf die Rückkehr der Tochter von der Stadt. Wahrscheinlich wohnen die Eltern auf dem Land, nicht in der Stadt. Und die einzige Konversation, Gespräch, das sie haben, der Kern ist die Tochter. Sehr oft reden sie aneinander vorbei. Was einer sagt, hört der andere nicht zu. Oder einfach ignoriert das und geht weiter. Und wir sind Beobachter. Denn es gibt hier einen neutralen Erzähler, der uns diese Geschichte erzählt. Und dieser Erzähler ist außenstehend. Und der weiß fast alles. Und er zeigt uns, dieser Erzähler, dass es ein tägliches Ritual ist. Und wegen der Tochter haben sie das etwas verändert, die Essenszeit haben sie sich verschoben und sie warten auf die Tochter. Aber wozu? Es gibt sowieso keine Konversation. Es gibt nur 3 Personen in dieser Geschichte. Die Eltern, Vater, Mutter und die Tochter, die meist tagsüber nicht zu Hause ist. Sie fährt in die Stadt, um zu arbeiten. Und das ist ein bisschen dann melancholisch auch, eine Art Tragödie. Ich sehe diese Situation auch in Indien heute. Nach 56 Jahren ist diese Situation inzwischen auch nach Indien gekommen. Also was soll ich mit den Kindern reden? Ich weiß nicht, was sie tun. Ich habe überhaupt keine Ahnung, was sie studieren, was sie machen oder welche Freunde sie haben, welche Interessen sie haben. Die Tochter raucht vielleicht. Die Eltern sind altmodisch. Die Tochter ist etwas Modernes. Sie hat zum Beispiel einen Hocker mit importiertem Leder darauf. Hat wahrscheinlich ein bisschen Geld gekostet. Dann sie hat auch vielleicht Schminksachen. Die Rede geht um Dosen und so weiter. Und sie ist überhaupt nicht daran gewöhnt, diese sogenannte Floskelgespräche einzugehen. Also ihr ist das ganz, primitiv. Ein Floskelgespräch ist, was man manchmal auch als Smalltalk sagt. Also sie kann das nicht. Sie versteht das überhaupt nicht. Sie weiß nicht, was sie mit den Eltern reden soll. Und
manchmal fragen die Eltern die Tochter auch, sprich etwa Französisch. Was hast du in dem Büro gemacht? Was hast du gegessen? Mit wem bist du in die Stadt gefahren oder sowas? Das ist auch ein Smalltalk. Sie haben gar kein Interesse, ob sie Französisch redet oder Swahili redet oder Japanisch redet. Ihr ist es egal. Sie wollten nur die Stimme hören. Und das passiert sehr oft, wenn die Eltern ein bisschen älter sind und sie wissen nicht, was modern ist und was sie verstehen sollen. Zum Beispiel, wenn man das heutzutage so interpretiert, von unserer Sichtpunkt jetzt. Windows für meine Eltern hat eine andere Bedeutung als für uns jetzt. Python hat eine andere Bedeutung für meine Eltern als für uns. Das ist eine Schlange. Aber diejenigen, die IT machen, Informationstechnologie, sie wissen, was Python ist. Und Smalltalk hier hat keinen Sinn. Das ist total sinnloser, ein sinnloses Gespräch. Und ich glaube, meiner Meinung nach, es gibt viele Familien jetzt, bei denen die Kinder schon längst erwachsen geworden sind. Und die Eltern können einfach nicht so schnell einen neuen Lebensinhalt finden. Ja. Ihnen ist alles neu. Aber die Eltern sind stolz auf die Kinder. Außerdem, auch heute, die Kinder sollen ihren eigenen Weg gehen können. Und was machen die am Abend? Zusammen um den Tisch herum sitzen und nichts sprechen. Der Vater ist ein bisschen abseits jetzt. Das bedeutet nicht, dass er die Tochter nicht liebt. Nein, er liebt sie zwar, aber da er das nicht versteht, ist er auch ein wortkarg. Er ist ein bisschen, es sieht so aus, als ob er sehr brutal ist und die Tochter gar nicht liebt. Aber die Mutter, ihr einziges Ziel im Leben ist die Tochter. Und dann, sie haben auch diese Angst, dass sie in die Stadt ausziehen wird. Vielleicht bekommen sie eine neue Wohnung in der Stadt. Was sie in der Stadt dann da machen wird, das wissen sie auch nicht. Und sie wagen nicht, sie danach zu fragen. Ja, vielleicht, so steht es, ne? Dass sie bald sich ein Zimmer in der Stadt nehmen wird. Und es macht also Sinn, auch wenn sie in der Stadt wohnt, dann ist der Arbeitsplatz viel, viel näher. Sie braucht nicht dann so viel zu reisen. In den Großstädten gibt es auch dieses Problem. Zum Beispiel in Mumbai. Der Vater wohnt in Pune, aber arbeitet in Mumbai. Der Vater wohnt die Familie wohnt in Gurgaon und die Tochter oder die Kinder arbeiten in Delhi. Ja, bei den Großstädten gibt es auch dieses Problem. Und da sie doch auch jung ist, die Tochter will nichts von ihrem Leben ihren Eltern erzählen. Ob sie einen Freund hat und ob sie heiraten will und ob sie jemanden liebt und was sie im Büro macht. Dieser Smalltalk interessiert die Tochter überhaupt nicht. Die Eltern werden sowieso nicht verstehen. Also das ist die Meinung der Tochter. Und diese Generationskluft, dieser Kommunikationsproblem, ja, das ist, also die Kommunikation ist kaputt gegangen. Total. Genau.
And soon, Diese Mandeln, ja, ist das real, Geschwister? das ist eine Kurzgeschichte von Peter Bixel. Das ist keine reale Geschichte. Okay. Das ist ein Teil der Literatur. Also warum sagen Sie, dass es real ist? Oder warum glauben Sie, dass es real ist? Also, Das ist Lata? Ja, ja. manchen, Warum glauben Sie, dass es real ist? also Sie, Herr Professor, Sie haben selbst gesagt, das ist eine Situation, das ist vielleicht eine reale Situation, nicht besonders hier in der Geschichte, aber normal. Also manche Leuten fällt es sehr schwierig, also sie können gar nicht kommunizieren. Zum Beispiel, sie besuchen Eltern oder sie besuchen Großeltern, sie sind da, sie sagen nichts, aber trotzdem fühlen sie sich gut. Sie kommen vielleicht nur einmal im Jahr oder zweimal, sie sind da und wenn sie da nicht sind, dann fühlen sie sich sehr, also sie wollen die Eltern oder Großeltern besuchen. Sie fühlen, dass wir sollten ja besuchen, aber wenn sie einmal da sind, dann sie haben nichts zu sagen. Das bedeutet nicht, dass sie nicht lieben, aber sie wissen nicht, was sie sagen sollten. Das ist wirklich sehr schwierig für manche Menschen. Ja, also ich würde meinen, das ist die Situation in Indien jetzt, in den Großstädten vor allem. Genau, Sir. Also das ist meine Meinung. Aber der Grund ist dann vielleicht Internet oder Handy oder das. Grund können andere sein. Aber in diesem Fall einfach. Ja, ich glaube also, diese zwei Generationen, ne, also die Generation von Eltern und Generation von den Kindern, verstehen einander nicht so gut, ja. So zum Beispiel hier, also heutzutage haben wir so viele Technologien, ne, so WhatsApp und so weiter. So wir haben so viele Sachen, damit wir uns also beschäftigen können, ne. Aber unsere Eltern haben nicht diese Sachen, nicht diese Geräte. Sie haben nur vielleicht einen Fernseher. Und wir arbeiten den ganzen Tag, dann wenn wir also nach Hause kommen, dann haben wir auch also Handys oder sowas. So wir haben gar keine Zeit für unsere Eltern. So ich glaube, die gleiche Situation ist hier also in dieser Geschichte dargestellt. Wir lieben unsere Eltern, ja, das ist klar, aber wir haben keine Zeit für sie. Kann man das auch so assoziieren, dass also bei manchen Familien der Ehemann und die Ehefrau, sie verstehen sich auch nicht so gut. Sie wohnen zusammen, aber sie verstehen einander nicht gut und wenn sie miteinander sprechen, dann streiten sie automatisch. Sie wissen nicht, wie das kommunizieren, das kommuniziert werden sollte. Genau das. Kommunikationsproblem, wie Sie ja schon gesagt haben. Sehen wir auch diese Sachen. Zum Beispiel in der dritten Zeile. Jetzt warteten Sie täglich eine Stunde am gedeckten Tisch an Ihren Plätzen. Das heißt also, jede Person hat einen bestimmten Platz am Tisch. Der Vater oben, die Mutter auf dem Stuhl nahe der Küchentür. Ja, der Vater ist der Haupt der Familie. Also der will seine Position da halten. Ja, Sir, ja. Aber das ist auch dann wieder sinnlos. Das Gespräch ist extrem oberflächlich. Und das Gespräch ist kaum existent. Und die Worte, die überbrücken nur zum Stille. Und die Sprache insgesamt ist ganz, ganz kurz. Diese Sprache ist auch etwas zusammenhangslos. Ist direkt kurz. Genau. Und ganz minimal ist das. Also das bedeutet, das weist darauf hin, dass es hier eine Kluft gibt. Kluft zwischen Mann und Frau, also die Eltern, Vater und Mutter, und Kluft zwischen den Eltern und der Tochter auch. Und dass es eine Art Melancholie ist oder eine Art Tragödie ist auch hier sehr schön hier. Also was ich gefunden oder mir aufgefallen ist dann
diese Farbe, die blaue Vase. Ja, habt ihr das gesehen? Also diesen Satz mit der blauen Vase? Yes, sir. Yeah. Blau ist, wenn man das nach der Epoche Romantik so sich erinnert, Blau ist die Farbe der Sehnsucht. Okay? Das ist die Farbe der Sehnsucht. Yes, sir. Also, Ja, die blaue Blume, ne? Von Ja, Novalis. die blaue Blume. Also und die Frage natürlich, die hier vor uns steht, ist, wonach sehnen Sie die Eltern? Herr, Was sehnen Sie sich? ja, Herr Professor, ich wollte was fragen. Also vor 30 oder 40 Jahren hatten Sie ja eine Freundin und dann haben Sie auch geheiratet. Also damals am Anfang, als Sie trafen, dann hatten Sie vielleicht auch nicht so viel gesprochen. Oder Sie schon, aber viele. Wenn Sie zum ersten Mal treffen oder besonders vor 30, 40 Jahren, dann haben Sie gerne besucht oder gern getroffen, aber dann gar nicht vielleicht gesprochen. Aber das war auch so interessant. Ja, das stimmt auch. Man sagt Also meine nichts, Frage- aber trotzdem, Ja. also man sitzt zusammen 2 Stunden, sagt nichts und wenn ein von ihnen geht, dann sagt man, oh, also das ist aber nur 2 Stunden, aber sie sprechen gar nicht. Ja, Dave, aber hier geht es um die Heirat. Hier geht es um das Ehepaar. Als Freunde kann man also schweigend nebeneinander sitzen. Aber wenn ein Mann und eine Frau nebeneinander stundenlang, Dann muss man sprechen, ne? wochenlang, jahrelang ohne Kommunikation, ohne miteinander zu sprechen sitzen, da ist etwas los. Genau, dann ist das gibt Problem. es hier bei einem Ehepaar geht es nicht. Und nur das einzige Wort, die Tochter. Und außerdem, was ganz interessant ist, also Blau, das ist die symbolische Farbe und das deutet auf Sehnsucht. Und Blau, wenn man das so wissenschaftlich sieht, zeigt auch Kälte. Rot zeigt Wärme und Blau zeigt Kälte. Wenn man einen Wetterbericht sieht oder liest eine Karte, Ja. Blau ist die Farbe für Kälte. Also die Beziehung ist kalt geworden. Es gibt keine warmen Beziehungen hier jetzt. Und im Englisch sagt man auch, feeling blue. Also melancholisch, traurig. Und vielleicht ist es auch eine zynische Bemerkung. Und so funktioniert die Welt heute. Und außerdem, der Titel ist Die Tochter und nicht Monika. Die Tochter. Also ein bisschen Das- entfremdet hier. Das ist altmodisch, ne? Heutzutage sagt man ja mit Namen, aber früher haben sie auch so ohne Namen ja ganze Zeit kommuniziert, auch wenn sie überhaupt kommuniziert haben. Ja, das ist auch eine Möglichkeit, aber warum nicht Monika? Ja, ich glaube, das ist. Ja. Das Die ist dann, Tochter Monika. das ist dann, Die Tochter heißt das einfach. ja, also die sagen nicht direkt, ne? Und ja, wie oft wird der Name der Tochter hier in dieser Kurzgeschichte erzählt oder erwähnt? Immer 2 wieder. oder 3 Mal. Monika. Ja? Ja, ich glaube 3 Mal. 4 Mal, Entschuldigung. Und sie sprechen über die Tochter. Nicht unsere Tochter, meine Tochter, einfach. Das klingt, als ob sie über eine dritte Person sprechen. Dritte Person, die nicht Teil der Familie ist. Ja.
Also mir scheint es so. Ja. Und eine Sache möchte ich mir also auch noch gegen, Sie wissen auch also über der Wahl ihrer Tochter Darla. Sie vermuten nur. Mhm. Sie stellen sich vor, vielleicht sie mag das, sie mag das. Aber sie haben keine Ahnung, was die Tochter eigentlich gestartet hat. Ja, und ich habe das absichtlich mit Indien verglichen. Wie Natürlich. glaubt ihr also, wie die Situation ist mit den Kindern, die im Ausland studieren und die Eltern hier in Indien zurückgeblieben sind? Die Kinder denken, dass ihre Eltern ihre Arbeit nicht verstehen. Und deswegen diskutieren sie über ihre Arbeit gar nicht mit ihren Eltern. Ja, ich kenne einen, dessen Sohn in Deutschland studiert. Der Sohn spricht mit einsilbigen Worten mit seinem Vater. Und der Vater stellt auch solche kurze Fragen. Wie geht's? Hast du gegessen? Und? Ist alles okay? Brauchst du Geld? Okay. Und dann spricht die Mutter mit ihrem Sohn. Genau, ja, das ist ja wirklich Das so ist die formell. Geschichte in Heidelberg. Das ist auch in Rajasthan in ich kenn- vielen Familien so. Und sie Ja, ich kenne diese Familie. Ja, Dave, ich kenne diese Familie. und sie sagen auch, also das habe ich auch nicht anders gefunden. Sie sagen also Choro Kam ko Koni. Also sie sagen nicht mit Namen Chora oder Chori. Zum Beispiel die Tochter. Und das ist ganz normal. Eben. Und außerdem, nach dem Studium oder nach der Arbeit wird gar nicht gefragt. Wenn man diese Leute fragt, also was macht ihr Sohn oder was macht ihre Tochter, da bekommt man sehr oft die Antwort, ich weiß nicht, sie studiert irgendwas, also some information technology, something. Genau. I don't know. But she's happy there. Ja, das ist okay, sie ist happy there. Aber meine Frage ist, bist du happy hier? Ja, Das ist auch ein Statussymbol jetzt. Mein Sohn studiert im Ausland. Und vor ein paar Jahren, mein Sohn arbeitet in der Großstadt. Und von der Großstadt, das ist jetzt Ausland geworden. genau. Das war eine große Frage einmal. Ne? Fast alle Menschen, Personen, Leute, haben auf dem Land gewohnt. Und in die Großstadt zu fahren, war eine große Sache. Das war wie Bombay जा रहा हूँ. Einmal war das dann das Zentrum, ne? Industriezentrum Mumbai. Jeder wollte nach Mumbai gehen oder nach Hyderabad kommen oder Chennai oder Delhi. Die Großstadt, das hat eine sehr, sehr wichtige Rolle damals gespielt. Und natürlich, die Kinder wollen nicht zurückgehen oder zurück. Ja, richtig. Ja, ich würde auch gerne von Frau Chaturvedi, Suminda und Frau Sharma hören. Man spricht von diesseits und jenseits. In deinem Land und hier bei mir in Amerika, in Deutschland, in was weiß ich. So ist das Leben. Und dieser Mann Peter Bixel, das hat er, also mindestens, ich glaube, dass er das für eine Ewigkeit gemeint hat. Die Kluft zwischen dem Leben auf dem Land und dem Leben in der Stadt wird bleiben, immer noch.
Man hat sehr abwertend davon auch davon gesprochen in Hindi. Arre Gawar hai. Ja, ihr kennt dann das Wort. Stimmt? Gawar hai. Was bedeutet denn Gawar hai? Also nicht reif, das versteht er nicht, ja? Ja, also stimmt das? Versteht ein Gawar nicht, was das Leben ist, was das Leben bedeutet? Nee, also normalerweise sagen die Leute, wenn eine Person... Ja, das hatte man immer sehr abwertend gemeint. Genau. Auch heute, glaube ich, sagt man Gawar hai. Stimmt oder habe ich das falsch? Nein, natürlich, Ja, stimmt. Ja, total stimmt. Also, Aber warum heute? Es gibt kein Gawar jetzt. Alle Gawar haben Smartphones. ja. Also warum ist es immer noch abwertend? Jetzt ist es vielleicht ein Statussymbol geworden und jeder will jetzt einen höheren Status sozusagen erhalten, damit sie was eine Hochnäse in der Gesellschaft, also hochnäsig bleiben können. So vielleicht in diesem Sinne, also so deswegen also sagen wir Gawar hai und so weiter. Dass wir sind gut ausgebildet und wir sind reif, wir kennen über die Welt gut, wir kennen den Menschen besser als die Person, der vor uns sitzt, obwohl er auch ausgebildet ist. Ich glaube, das ist wegen der egoistischen Sachen, die wir einfach sättigen wollen. Dass wir sind einfach auf der Spitze und niemand kann einfach vor uns stehen. Ja, stimmt zumindest. Aber woran liegt das, dass die Eltern sich für die Sachen der Kinder gar nicht interessieren? Was das Kind studiert oder wo er arbeitet und was für welche Arbeiten die Kinder machen? Ja, vielleicht verstehen die Eltern die Arbeit nicht. So, zum Beispiel, vielleicht die Arbeit ist mit einer Technologie oder so, mit etwas verbunden. Und die Eltern damals verstehen diese Technologie nicht. Und heute auch nicht. Ja? Also unsere Eltern verstehen nicht so viele Technologien. So. Ja, und warum glauben die Kinder, dass die Eltern das nicht verstehen werden? Ja, also Sie haben da recht. Mein Vater hat selber Ingenieurwissenschaft studiert und mein Bruder hat dieses gleiche Fach, aber in den verschiedenen Bereichen. Er war ein Mechanisch, also Ingenieurwissenschaft studiert und mein Bruder hat Computer. Und immer wenn mein Vater sagt, dass du sollst etwas, eine Kenntnis über also Hardware verfügen, dann sagt er, Papa, du verstehst nicht, also das nicht, also das ist ein Software, das ist ganz anders. Davon wissen Sie gar nicht. Also die Jugend bleibt immer noch die Jugend. Ja, genau. Ja? Was sagen die anderen dazu? Habt ihr solche Probleme auch? Kommunikationskluft zwischen euch und euren Eltern? Ja, natürlich. Also wir alle haben vielleicht etwas. Zum Beispiel im Laufe der Zeit, wir bilden alle unsere eigene Welt. Und dann, es gibt viele Welten. Also in meine Welt kommt nicht mein Vater. Es gibt eine Welt, wo ich und mein Vater beide sind, aber es gibt eine Welt, wo nur mein Vater lebt. Mit eigenen Freunden oder eigener Welt. Und es gibt eine Welt, da nur ich bin. Mein Vater ist nicht da und er will auch nicht kommen. Und es gibt ja noch eine Welt. Also unterschiedliche. Wir haben viele Welten. Und wir interessieren nicht. Oder vielleicht wir denken, dass nein, also diese Menschen verstehen uns nicht. Wir wollen nicht, dass sie uns verstehen sollten. Das wird automatisch eigentlich gebildet. Im Laufe der Zeit. Und das könnte auch Alter konnte ein Grund sein. Also Alter konnte zum Beispiel mein Großvater oder Vater, sie wohnen immer noch in ihrer Zeit. Sie sollten vielleicht auch neue Zeit genießen. Aber sie sagen das, nein, wir sind hier zufrieden. Sie
zum Beispiel, ich habe meinem Vater manchmal gesagt, Papa, Sie können jetzt online also Geld überweisen oder Sie sollten das automatisch so bestellen. Er sagt, nein, nein, ich bin zufrieden. Warum denkst du, dass ich soll das machen? Das ist auch meine Freiheit, wenn ich das nicht mache. Dann sage ich, ja, richtig. Sie haben, das ist auch Freiheit. Warum sollten Sie? Warum müssen Sie? Dein Vater hat recht. Ich mache auch nicht online kaufen. Aber dann, Ich mag das auch. wir können Sie Aber auch. das ist aus Sicherheitsgründen. In meinem Fall, das ist aus Sicherheitsgründen. Also alle alte Menschen sagen so. Oh, Entschuldigung. Hello? Yeah. Professor Mohan. Yeah. Professor, guten Morgen. Guten Morgen. Guten Morgen. Ja. Ich heiße Usha Sharma und ich wollte hier hinzufügen wegen warum stimmen die Kinder nicht oder warum die Eltern verstehen die Kinder oder Gerne bitte. wieso? Bitte. Ja? Okay, eine kurze 2 Minuten bitte. Ja, und wollte ich sagen, dass die Gesellschaft bei uns ist so entwickelt, dass die Eltern wollen von den Kindern nicht Nein hören. Sie wollen etwas so, dass die Kinder müssen immer die Gedanken oder wie sagt man, die Meinungen von den Eltern respektieren. Und das ist nach meiner Meinung ein großes Problem. Wir verstehen als Eltern gar nicht, dass die Zeiten immer verändern sich. Und deswegen haben wir gute Zeiten genossen, aber jetzt die Zeit hat sich ganz verändert. Und die Kinder denken mit der Zeit, sie wollen mit der Zeit laufen und das ist nicht so möglich mit den Eltern. Sie wollen langsam oder in Ordnung immer gehen. Und das ist meiner Meinung nach ein großer Unterschied. Ja. Danke. Okay. Interessant. Und Sie denken, dass die Eltern denken, dass die Kinder sollten auch diese Weise denken. Das ist auch, ja. Für meinen Papa, für meinen Großvater oder Vater bin ich immer ein kleines Kind. Und Sie akzeptieren manchmal das nicht, was ich mache. Aber ich verstehe das auch nicht. Warum nicht denn? Und dann, Sie haben eigene Erfahrung. Die Situation. Darf ich auch etwas sagen dazu? Ja, bitte, sehr gerne. Ja, eigentlich, ich denke, die Meinungsverschiedenheit zwischen 2 Generationen ist ganz normal. Von meinem eigenen Erlebnis kann ich sagen, ich habe so oft zu meiner Mutter gesagt, nein, Mama, du verstehst das nicht. Du willst das nicht verstehen. Und das habe ich nicht absichtlich gesagt, dass ich sie nicht respektieren will. Das war nur ein Teil des Gesprächs. Und danach, meine Kinder haben mir das gesagt, Mama, das ist nicht deine Sache, du kannst das nicht verstehen. Und jetzt habe ich einen Enkelsohn und der Enkelsohn ist erst 7 Jahre alt und er sagt zu seiner Mutter, Mama, du kannst das nicht verstehen. Also denke, immer eine junge Generation denkt, dass was sie denken können, die ältere Generationen nicht denken können. Und was sie machen können, das ist einmalig. Niemand hat das vorher gemacht oder gesagt oder gedacht. Also das ist, denke ich, das ist ein ewiges Problem und das ist ganz normal. Dann ist das kein Problem. Normal vielleicht für uns in Indien. Wie ist die Situation oder die Lage in den europäischen Ländern, in Amerika? In den europäischen Ländern auch die Kinder werden sehr früh, sehr selbstständig. Sie ziehen aus. Und dann haben sie keine Gelegenheit, mit den Kindern sehr oft zu sprechen oder treffen. Sie treffen manchmal, also dann brauchen sie diese Sachen nicht viel zu beachten, weil sie treffen nicht regelmäßig.
und die regelmäßigen Probleme, die wir jeden Tag begegnen, als Mutter, als Vater oder als Eltern und die Kinder oder junge Generation, dieses Problem existiert nicht in Europa. Sie wohnen getrennt, also solche Konflikte existieren nicht so schwer oder so prominent, denke ich. Ja, aber dann kannst du mir, Shipra, dann erklären, warum heißt es auf Deutsch, ich wohne bei meinen Eltern und nicht mit meinen Eltern? Weil, ja, bei uns mit den Eltern wohnen ist etwas anders. Auch bei uns wohnen die Kinder, wenn sie erwachsen sind, sie verheiratet sind, ihre Kinder erwachsen sind und immer noch wohnen sie mit uns oder bei uns, das ist egal. Und wir sagen immer, das ist eine Großfamilie, Zusammenfamilie, Joint Family und wir wohnen zusammen. Wir haben nicht das Gefühl, dass jemand wohnt bei jemandem. Aber in Deutschland oder in anderen Ländern, wo die Kinder zwischen aus dem Nest ausziehen, dann bis sie dort wohnen, sie haben ein Gefühl, von der Gesellschaft, das sehen sie in der Umgebung, dass wenn sie aus dem Haus sind, dann haben sie vielleicht Freiheit, Mentalität, sie ihr privates Leben und ihre Selbstständigkeit, obwohl sie Probleme haben mit anderen Sachen, anderen Dingen, aber vielleicht sie haben Selbstständigkeit, das ist ihnen sehr, sehr wichtig. Und das merken sie, dass bis sie beide Eltern haben, das bedeutet, in dem Haus der Eltern wohnen. Sie haben ein Gefühl, dass sie nicht so selbstständig sind. Also deshalb vielleicht das Wort bei und mit. Bei uns ist der Unterschied nicht so groß, bei und mit. Und das hat Peter Bichsel hier erzählt. Ja. Ich habe einen Roman aus dem Deutschen ins Hindi übersetzt und das erzählt über 3 Generationen. Und die Großmutter schreibt einen Roman mit einem 10-jährigen Mädchen. Und dann das Mädchen hat sehr gute Beziehung zu ihrer Großmutter, aber die Mutter des Mädchens, sie hat manchmal Probleme. Also ich habe das auch bemerkt, die 2 Generationen, die obrige Generation und die niedrige Generation, sie haben immer eine sehr, sehr melodische Beziehung zueinander. Und, harmonische Beziehung. Ja, sehr, sehr harmonisch. Und das ist überall der Welt, denke ich, gleich. Das ist also keine gute Schlussfolgerung. Wir kennen die ganze Welt überhaupt nicht. Es kann anders in Japan sein und es ist bestimmt anders in Japan zum Beispiel, auch in China und auch in vielen afrikanischen Ländern auch. Nach Afrika weiß ich nicht viel eigentlich, aber in Japan, so viel ich weiß, dass der Herr des Hauses ist die älteste Person. Egal, ob diese Person gesund ist oder arbeitet oder Geld verdient, aber der Herr des Hauses ist die älteste Person des Hauses. Also alle respektieren diese Person. Wo? In welchem Land? In Japan, so viel ich weiß. Ich habe ihn irgendwo gelesen, aus der Literatur weiß ich so. Okay. Und wie ist es in Europa? Europa ist normalerweise, die Kinder sehen sehr früh aus, aber ich habe einen Roman gelesen, König von China. Und der Autor hat seine Beziehung mit seinem Großvater erzählt. Und ich habe zufällig ihn getroffen und ich habe ihn gefragt, hast du mit deinem Großvater gewohnt? Da hat er gesagt, nee, ich habe nur das mir vorgestellt. Und ich konnte das also wenn die Großeltern und die Enkelkinder einander gut verstehen, warum kann der Vater seinem Vater und seine Kinder nicht verstehen? Der Vater versteht nicht. Vielleicht würde ich das so interpretieren, als eine Schwiegermutter habe ich Liebe zu meinen Schwiegerkindern. Und ich bin nicht sehr strikt bei der Erziehung der Kinder.
Aber als Mutter bin ich sehr, sehr strikt mit der Erziehung. Ich möchte, dass meine Kinder gut studieren sollen, gut beim Sport sein, sie sollen gute Manieren haben. Und als Großkinder, er ist so klein, sie ist so klein, das ist so viel für sie, du bist zu streng zu deinen Kindern. Also solche Sachen hören wir von den Großeltern sehr oft und vielleicht merke ich, manchmal spreche ich auch das. Ja, das ist gut erzählt. Und jetzt zurück zu unserem Thema hier, dieser Kurzgeschichte von Peter Bichsel. Die Frage bleibt immer noch. 1964 hat er diese Kurzgeschichte zusammengefasst. Ja. 64. Was glaubt ihr? Hat sich die Lage in Deutschland, in Österreich, in Europa sogar oder in der westlichen Welt sich verändert? Ja, so das hat sich viel geändert und das war wegen dieses Zweiten Weltkrieg, dass diese Boom-Generation, die Generation, die also während dieser Kriegszeit geboren ist, also sie waren jetzt jugendlich geworden oder erwachsen geworden und sie haben angefangen, ihren Eltern zu protestieren, gegen ihren Eltern zu protestieren. Das was für eine Rolle haben sie während dieser Nazi-Zeit gespielt? Also so viel Blut auf den Boden gelegt wird und wo waren sie? Also sie haben nur einfach das alles beobachtet. So vielleicht wenn wir über diese Kurzgeschichte sprechen, dann vielleicht hat die Tochter auch so eine sozusagen diese Gesinnung, dass sie sowas gedacht hat, dass die Eltern was lebenslang gemacht haben, das hat nicht uns eine gute Zukunft gegeben. Das war nur nach dem Ende des Krieges, dass wir diese kapitalistische Gesellschaft gehabt haben, dass wir jetzt ziehen nach den Städten um. Aber was die Eltern also gemacht haben, das war fruchtlos oder sinnlos und wir haben gar nicht davon, also nicht nur in dem Sinne von Finanzen benefitiert, sondern auch sind wir sind noch als die nächste Generation auch schuldig, also diese Vergangenheitsbewältigung, dass wir unser Land hat was so Schlechtes gemacht und jetzt stellt die ganze Welt unsere Rolle als Land, als Bevölkerung, dass sie sind die Täter. So, also ein Schuldgefühl meinst du zumindest? Genau, ein Schuldgefühl. Ja, aber das ist die Erklärung für die Europäer oder für Deutschland, nicht für ganz Europa. Ja, genau. Nur von dem, von dem Perspektive von den Deutschland habe ich gesagt. Aber das Problem ist, in Indien, also der Zweite Weltkrieg geht uns gar nicht an. Das war so weit entfernt, dieser Krieg von Indien damals. Japan ist hierher gekommen, ja schon. Visakhapatnam und Mumbai wurden dann gebombt, damals, 1942. Aber das war so weit entfernt, uns ging das gar nicht an. Der Zweite Weltkrieg war nur ein Ereignis. Warum ist dann diese Lage in Indien jetzt widerspiegelt in dieser Geschichte? Ist es wegen dieser Industrialisierung oder dieser Modernisierung oder haben wir inzwischen etwas verloren? Und warum klingt das so nah an uns jetzt? 1964 wurde diese Kurzgeschichte geschrieben. Vor 56 Jahren. 56 Jahren. Ich denke, es liegt an Globalisierung der Welt. Heutzutage nach 12. Klasse gehen die Kinder, die Schulkinder für ihr Studium aus dem Haus, verlassen sie ihr Haus, ihre Stadt und dann vielleicht während des Studiums bekommen sie eine Stelle und dann sie sind aus dem Haus, dann arbeiten sie irgendwo anders und dann vielleicht diese Identität, diese Freiheit und dann
diese Sachen spielen eine große Rolle zu dieser Sache. Also wir haben diese Entwicklung dann zu schnell bei uns gehabt. Ja, denke ich. Ja, Ja, was meinen die anderen dazu? ja, ich glaube also, ja, Technologie ist also ein Faktor, aber es ist auch wegen westlichen Ländern, zum Beispiel Amerika. Mhm. Ja, hier haben wir auch eine Freile. In ihrem Zimmer hatte sie einen Plattenspieler. Ja? Und sie wusste, wer darauf sang. Ich glaube, also jetzt auch, ich weiß nicht damals, aber jetzt also hören die deutschen also Kinder und die jungen Leute viel englische Lieder. Und diese englischen Lieder kommen aus Amerika. So Englisch und die USA hat einen großen also Effekt auf Deutschland, auf die jungen Kinder, die junge Generation. Und sie folgen auch der Kultur der USA. Und das machen wir auch so. Ja, das stimmt, Niraj, aber man muss auch nicht vergessen, Amerika blieb in Deutschland sehr, sehr lange nach dem Weltkrieg. Bis kurz vor der Vereinigung waren die Amerikaner in Deutschland zu Hause. Also das ist dann ganz normal und natürlich kennen viele Deutsche diese englischen Popsongs. Ja, das hat gar nichts mit der Popularität im Westen, in Amerika, in England zu tun. Viele Lieder wurden dann auch übersetzt oder eine deutsche Version wurde gesungen. So vielleicht. Waterloo von ABBA, ich weiß nicht, ob ihr denn das Lied gehört habt. Waterloo von ABBA wurde erstmals auf Deutsch gesungen und später dann auf Englisch. So vielleicht ist es wegen dieser neokolonialisierte Spüren, dass die Engländer haben uns so viel beschädigt und jetzt, also wir waren so arm geworden, dass jeder hat eine Chance für sich gesehen und wollte davon also einfach viel benefitieren und egal sei es welchen Weg, durch welchen Weg, also will nur in einer Nacht oder über Nacht reich werden und außerdem, also die sind die Sachen, die alle einfach sozusagen gemeinsam ihre Rolle gespielt hat. Also einerseits neokolonialisierte Spuren und auf der anderen Seite war diese sozusagen viele Einfluss von den westlichen Ländern, zum Beispiel, also was ich die Situation in Punjab gesehen habe, dass die viele Menschen gehen nach Kanada oder nach London und sie also ziehen und dann also obwohl was für eine niedrige Arbeit sie dort machen, aber wenn sie nach Indien gekommen sind, dann sie zeigen oder prahlen sich, also dass sie eine gute Lebensstandard dort haben und sie wollten nur mal diese Akzent auch, also die Aussprache in Punjabi ändert sich. So und die Menschen, die einfach in Indien wohnen und die gar nicht ins Ausland gegangen sind, sie haben dieses Gefühl, oh wow, das ist was ein schönes Leben, das sie dort führen. Wir sollten auch sowas haben. So sie versuchen das nachzuahmen oder imitieren, aber sie wissen nicht, aber sowas ist nur ein oberflächlich. Also das ist nicht das Echte. Also ich spreche allgemein, nicht nur für allen, aber allgemein so ist die Situation. Ja, richtig. Das ist eine Art Minderwertigkeitskomplex. Genau, ja. Inferiority-Komplex. Ja, das hat viele, ja. Aber dagegen gibt es auch dann dieser Hochwertigkeitskomplex, Superiority-Komplex von diejenigen, die dann im Ausland sind. Das stimmt. Ja, das ist auch teilweise richtig. Aber das Problem, wie ich das auch sehe, in den meisten Büros, vor allem bei der Zentralregierung, diese koloniale Mentalität bleibt immer noch da. Was die Herren von England hier ausgeübt haben, das
passiert auch jetzt. Ich will einen Chaprasi haben, ich will einen Pion haben, ich will auch meine ganzen Clerks haben und diese Leute tragen meine Handtasche, meine Autoschlüssel und mein Mittagessen und meine Flasche mit Wasser, alles tragen sie. Warum kann ich das nicht alleine oder selber tragen? Ich bin der Boss jetzt, also ich mache diese Sachen nicht selber. Ich habe einen Zug von solchen Leuten, die alles für mich machen. Und ich bin damit sehr, sehr froh und zufrieden. Ich bin der Boss, ich bin der Chef. Und das ist diese Leute hier, das ist ihre Pflicht, mich so zu servieren. Und dieser Komplex bleibt immer noch. Und das ist auch schade. Nach so vielen Jahren haben wir sind gar nicht los dieses Komplexes. Wirklich schade. Genau so. Ja, und trotz dieser Wahrheit, also geben sie dieses Schlagwort, also Atmanirbhar. Also sie selber was nicht machen und dann also behaupten sie dieses Konzept von Atmanirbhar. Ja, Ich weiß nicht, in welchem Sinne ist das erreichbar. Normalerweise, wenn ich in der Autowerkstatt bin, bekomme ich einen Stuhl von diesen Leuten. Sir, aap idhar baitho kursi pe. Ich setze mich einfach auf den Boden mit dem Automechaniker. Und der ist total schockiert. Sir, aap niche baith gaye? Da frage ich dann, kya hua? Also das verstehen die auch nicht. Also wir haben allerlei Probleme hier. Allerlei Probleme. Und Peter Bichsel, also so glaube ich, das ist ganz melancholisch auch, wenn die Tochter sich so viel distanziert hat von den Eltern und auch gegenseitig hier. Ist wirklich schade. Und das soll uns vielleicht eine Lehre sein, dass wir auch sehr vorsichtig damit umgehen, mit diesen Beziehungen. Ja, die Eltern sind die Eltern, die bleiben immer noch unsere Eltern. Die Kinder, sie bleiben immer noch unsere Kinder. Und das zu analysieren und weiter diese Beziehung zu schaffen, ich glaube, wird nicht funktionieren. Also, das ist meine persönliche Meinung. Ich weiß nicht, wie ihr darüber denkt. Schon Zeit vielleicht? Zeit ist schon vorbei? Eine Stunde? Oh mein Gott. Ja, ich habe nur eine kleine Frage. Ja, Nils. Ja, in der zweiten Zeile gibt es hier, er und seine Frau saßen am Tisch und warteten auf Monika. So, Ja. wir wissen schon, es gibt 3 Personen, Vater, Mutter und Monika. Aber was ist sie hier? Wer ist sie? Er und seine Frau. Entschuldigung, Sie? Ja, sie, in der zweiten Zeile gibt Ja. es so, er und seine Frau. Darf ich? Ja, bitte. Vielleicht das Sie-Wort enthält beide, er und seine Frau. Genau, Eben. genau. Okay. Jetzt nehmen wir die Velo. Waha und die Patni. Ja. Ja, das ist eine Erklärung. Was danach kommt, ist die Erklärung. Okay, verstehe. Vielen Dank. Bevor wir uns verabschieden, Herr Murthy, darf ich, wenn ich irgendwelche Probleme habe, darf ich mich an Sie wenden? Ohne weiteres. Ich brauche Ihre E-Mail-Adresse und Telefon- und Handynummer dazu. E-Mail-Adresse, Moment mal, das kann ich vielleicht hier. Ja, ist da im Chat? Ja, Hallo. Ja, und die Nummer. oh, vielen Dank. Das Ja, ist, ich habe das gerade getippt
meine E-Mail-Adresse und meine Telefonnummer. Vielen Dank. Bitte, gern geschehen. Ja, guten Morgen, ich möchte auch etwas hier hinzufügen. Ich bin Shubham aus Pune und ich habe die kurze Geschichte von Peter Beschel schon gelesen und es gibt zwei Fragen in meinem Gehirn. Zuerst erzähle ich, was ich schon verstanden habe. Die beide Hauptspieler von diesem Geschichte, Mutter und Vater, wartet ihre Tochter. Aber die Tochter spricht nie so eng mit ihren Eltern wie früher. Und Peter Beschel geschrieben alle Geschichten von Peter Beschel über Kommunikation, zum Beispiel ein Tisch ist ein Schiss oder diese auch. Aber die Frage ist, was ist die Lösung zwischen Kommunikationskluft oder in anderen Sprache das Leben unter einem Dach? Was ist die Lösung? Normalerweise die Jugendlichen wollen nur das machen, was verboten sind und die von anderen sich zu unterscheiden. Sie machen immer neue und etwas manchmal die Kinder oder die Jugend sagen, dass unsere Eltern verstehen uns gar nicht und wir sind nicht mit meiner Elterns Meinung einverstanden. Und normalerweise für uns, unsere Eltern sind auch altmodisch und wir wollen, als wir jung sind, wir jung wollen immer in der Zeit bleiben oder modern sein. Und manchmal unsere Eltern auch vergessen, dass sie auch jung waren. Und Meinungsverschiedenheit gibt es da und die Probleme waren, solche Probleme waren da, sind da und werden immer sein, weil Meinungsverschiedenheit immer soll sein. Und wegen des Meinungsunterschieds zwischen unserer Mentalität und zwischen der Mentalität unserer Eltern. Das am Ende führte dazu eine Katastrophe. Manchmal wir bevorzugen, allein zu leben. Wir denken, dass manchmal wenn wir viel Geld verdienen, dann manchmal oder es hängt Person zu Person ab, aber wir denken, mit Eltern es fühlte sich oder etwas gelangweilt. Sie sind altmodisch und verstehen uns gar nicht. Aber die Eltern haben auch ihre eigene Welt und wir haben auch unsere eigene Welt. Manchmal denken wir sind so viele Begabte und modern. Was ist die Lösung? Ich möchte nur das wissen. Shubham, teilweise hast du die Lösung selber hier vorgeschlagen, aber hat jemand eine Lösung dafür? Ja, vielleicht natürlich. Wir sollten jeden Tag mindestens einmal zusammensitzen und offen über alles reden vielleicht. Ein bisschen Zeit miteinander, also wenn wir verbringen, dann haben wir unsere Chance, diese Meinungen und alles. Vielleicht dann verstehen wir einander. Diese Änderungen sehen wir. Hallo. Also Zeit ist auch eine Lösung. Ja, zum Beispiel als ich sehr jung war, hatte ich auch also nicht so gute Beziehung zu meinen Eltern. Aber jetzt bin ich reif geworden und ich habe eine gute Beziehung. So, ich glaube, das hängt auch von der Zeit ab. Ja, manchmal verstehen wir auch nicht. Ja, als Jugend verstehen wir das gar nicht. Aber also im Laufe der Zeit, wenn wir also alt geworden sind, verstehen wir, okay, meine Eltern hatten recht und sowas, ja. Ja, wir Jugendlichen verstehen manchmal falsch und wir denken, unsere Eltern wollen uns kontrollieren und sie sagen immer ab und solches Gefühl haben wir. Aber wenn wir einmal reif sind, dann wir verhalten auch das Gleiche und dann denken wir, oh, sie hatten auch recht. Genau.
Hallo? Manchmal die Eltern haben die materialistische Denkweise. Es bedeutet, sie denken, dass sie sind die Herrscher der eigenen Welt oder der Familie. Oder umgekehrt. In dieser Fall, was passiert? Hallo? Ja, kann ich etwas sagen, bitte? Ja, bitte. Ja, Jitendra. Hallo? Ja, guten Morgen an alle. Ich wollte sagen, dass wenn wir sagen über Generation Lücke, es gibt diese Lücke ist so groß bei uns und vielleicht wegen diese große Lücke, wir können als eine große Familie zusammenleben. Ich glaube, weil wir unsere Bedürfnisse sind anders und wir können das besser erfüllen. Deswegen wir können miteinander zusammenleben, aber das geht nicht. Geht mit diese westlichen Ländern nicht so, weil die Generation Lücke ist so weniger. Sie haben gleiche Bedürfnis und sie haben ja immer Streit über diese gleiche Bedürfnis. Ja, danke. Und noch etwas bitte. Also jeden Tag treffen wir hier und wir verbringen eine Stunde und wir treffen immer so begeistert und wir hören auch offen. Wenn wir sowas auch zu Hause in der Familie machen, dann wird die Situation vielleicht viel besser. Gut, Dave, ganz direkt gesagt. Ja, also wir sind jetzt so tolerant. Wir sind so tolerant, auch wenn also Herr Professor was sagt, vielleicht ist, ich denke anders, aber trotzdem ist denke okay, das ist auch okay. Aber wenn das Gleiche in der Familie gesagt wird, dann sage ich, nein, ich akzeptiere das nicht. Und dann wird die Situation immer also schlechter und schlechter. Genau, also Toleranz und Geduld. Das sind die Schlüsselwörter hier. Ja, Geduld muss man auch haben. Toleranz und Geduld. Also jeder, wer was hier erklärt hat oder erzählt hat, ist aus Es gibt natürlich Gemeinsamkeiten, es gibt auch dann viele Unterschiede auch. Das hängt von unserer Kultur ab. Ja, noch jemand hat was zu sagen oder was zu fragen? Ich habe nur eine Sache, also die letzte Sache wollte ich sagen. Also unsere Generation ist auch, also sozusagen ist nicht so getrennt mit den Eltern geworden ist. Aber also wir sind noch emotional verbunden. Aber ich fürchte mich vor die nächste Generation, das heißt unsere Kinder. Zum Beispiel, ich habe einen Sohn und ich fürchte mich nicht davon vor, aber habe ich vielmal als er schon also jugendlich ist, also wenn er in der Zukunft jugendlich geworden ist, dann vielleicht er wird sowas folgen, was typisch westlich man sagt und wir können echt nichts dagegen machen. Und ich weiß nicht, also wie kann ich diese Situation in der Zukunft handeln werde, aber das ist die Wahrheit, das weiß ich schon. Kommt Zeit, kommt Rat. Und dafür, ich weiß nicht, ob es eine Lösung gibt oder nicht. Also diese Generation, unsere Kinder meine ich, also sie sind einfach nicht wie uns, der einfach blind unseren Eltern gefolgt haben. Die Ratschläge und anderen Sachen. Sehr schon. Ja. Gut zu finden, aber Moment mal, ich habe hier was gefunden und auch gestern habe ich, ja genau. Es gibt eine Serie am Fernsehen jetzt, Tera Yaar Hu Main. Ich weiß nicht, ob ihr das irgendwann mal gesehen habt. Ich habe das nicht gesehen, aber ich kenne, dass es also in der Nacht oder um 7 oder 8 Uhr, das wurde dann hier uns gezeigt. Und hier geht es um eine Vater- und Sohn-Beziehung.
in Jaipur. Das ist die Familie Bansal in Jaipur. Und der Vater will mit seinem Sohn als Freund eine Beziehung schaffen und nicht als Vater. Tera Yaar hu main. Und hier gibt es, also was ich dann in Promos und Teasers gesehen habe, Probleme zwischen dem Vater und dem Sohn. Genau, also Tera Yaar hu main, das klingt viel besser als Tera Baap hu main. Richtig, Sie haben recht. Gut gesagt, Bitte. Gut, ich habe das nicht gesehen. Vielleicht, wenn jemand hier Lust hat, kann man dann mal das sehen und rausfinden. Okay, Genau. das war recht interessant. Vielen lieben Und Dank. eine Stunde ist so schnell vorbei, man kann auch sagen, schon 12 Uhr. Ja, das ist fast schon 12. Ja, vielen lieben Und Dank, man hat Freunde. also die Zeit gar nicht bemerkt. Und vielen, vielen Dank alle für diese sehr, sehr interessante Diskussion, Ja, es wäre die auch, noch nicht zum Schluss gekommen. genau, Ja, es wäre so nett von Ihnen auch. Aktuelles. Das ist echt Aktuelles. Ja, vielleicht sollten wir einmal hierher unsere Eltern einladen und mit ihnen ganz offen Recht, sprechen. recht unmöglich. Ja, Aber lieber auf Englisch, also Sie können gar nicht Deutsch. oder auf Marwadi. Sie- Also dann, Englisch ist auch kein Problem. wieder. Also deshalb, das ist recht gar unmöglich. Also es wäre besser, wenn wir unsere Eltern selbst handeln. Ansonsten wird das noch problematischer. Ja, übrigens, wenn solch eine Diskussion hier stattfinden würde, werde ich hier nicht daran teilnehmen. Natürlich. Natürlich. Also Sie sind unsere Eltern, ja, genau. Ja, ich bin nicht da. Ich bin nicht da. Ja. Vielen lieben Dank, Freunde. Das war, Mein Leben dann. ja, Professor Murthy, ein Stammtisch können wir hier führen, ne? Mit Eltern und die Kindern. Auf Englisch oder Hindi. eigentlich, wir haben das, oh mein Gott. Schwiegereltern oder Sie sind nicht, Sie sollten nicht da sein. Nein, nein. Auch die Schwiegereltern vielleicht. Genau. Ja. Also, eigentlich, wir haben eine gemeinsame Welt. Also deshalb, also passt das. Aber Sie haben Ihre andere Welten, ne? Das geht leider nicht. Aber es wäre sehr nett, Herr Professor, wenn Sie ja vielleicht auch für nächste also Wochenende etwas vorschlagen. Vielleicht auch später geht es auch. Ja, das ist recht, also sehr interessant. Hey, ihr schlägt was vor. Ihr schlagt was vor, nicht ich. Also ja, was sagen die? Ihr schlagt was vor, dann habt ihr die Chance, was zu lesen auch. Ne? Genau. Shubham, du sagtest irgendwann etwas. Also ich habe das ja vergessen. Könntest du bitte jetzt mal sagen, was war das Thema? Ja, letztes Mal habe ich einen Vorschlag gemacht. Ich möchte über die Nachkriegsgeschichte Deutschlands hier sprechen. Und Ballade von Ernährer und die Stasi-Ballade. Die sind zwei Ballade von Wolf Biermann. Damit wir das Leben der DDR gut verstehen können vielleicht. Die Stücke sind im Internet parat. Ja, Kann man wenn die Sie wollen, Stücke im dann Internet downloaden? ich kann diese beide Ballade mit Senisar teilen. Okay, dann teile ich ja weiter. Okay. Okay. Ja. Ist das okay? Ja, Ja, okay, kein Problem. Gut. Ja. Gut. Vielen lieben Dank. Wir treffen dann ja am Montag wieder. Dankeschön. Ja. Bis Montag. Tschüss. Bis Montag. Tschüss. Auf Wiederhören.